Grüezi miteinander, herzlich willkommen, neue Episode Sprite Fox. Haha! Ja, das wär's gsi. Das wär's gsi für die Little Soul. Oh, ja, das wär's auch gsi für unsere Smarts zum Runterfahren. Das wird jetzt wahrscheinlich schwierig, hä? Aber wir könnten uns da unten vor der Bullen kurz verstecken, dass wir das hure Level weg haben. Also ich habe zumindest das Level. Hast du auch eins? Ja, nein. Ich kann da oben Ausschau halten. Und ich habe Feuer gefangen. Ja, ich tu mich mal da verstecken, bis mein Schmierlevel weg ist. Oh, ich habe einen Schneck gefunden. Einen riesigen. Ein riesiger Schneck. Ja. Was haben wir da? Freude mit dem Schneck. Smell like a bitch. Ja, der Schneck ist wirklich cool. Wow. Oh, das tönt aber etwas. Hä? Oh shit! Etwas extra Was ist denn das gewesen? Das ist jetzt... Geile Hupe. Ist das die volle Länge? Nein. Ja, ist endlos. Also. Das ist eine schöne Melodie. Schau mal da, Knoten an der Wand. Was ist das? Kennst du das? Das ist... Keine Ahnung. Ich gebe den Tipp, es fährt mit M an und hört mit Minecraft auf. Aha. Hä? Monster Minecraft. Das ist doch Minecraft-Grafik. Ja. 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 Du musst jetzt nicht beleidigt sein. Ja. Also, mehr oder weniger. Holst du meinen Schmart. Wenn er noch da ist. Wie bist du überhaupt runtergekommen? Mit ein bisschen Anlauf? Ja, ein bisschen Rammen, das geht tipptopp. Ja. So. Jetzt können wir nämlich zusammen das Tunnelsystem mal ein bisschen erforschen. Ich tue nämlich gerne Tunnelsystem erforschen. Ja, und ich komme nicht durch. Ja, einfach voll. Ja, voll. Was hast du? Jetzt komme ich nicht mal mehr zurück. Mich jetzt so drüber geschleudert. Ich komme weder vorwärts noch retour. Alles ruhig. Gut. Siehst du so? Ja, merci. Kannst du mir einen kleinen Schupfer geben? Ja, ist cool. Die ist wahrscheinlich zu tief geleitet oder so. Schöne Aufnahme. Und jetzt kommen wir beide nicht mehr weg. Ja. Schau jetzt. Warte, komm, beide Vollgas. Ja, das geht. Die haben eben schon Power, die Smarts. Jetzt verheizt sie uns den beiden die Streifen. Und ich habe schussfest. Wow. Gott verdammt. Ja, jetzt geht's, kein Wank mehr. Wie wär's, wenn ich eine Bombe rühre? Ist das zu heikel? Ja, das ist super. Ja, das ist gut. Nein, weißt du, einfach eine sehr gut platzierte, oder? Aha, ja, natürlich, ja. Abgesehen davon habe ich jetzt wieder 2 Police-Sterne. Von was? Ja, vom das weiss Schiessen? ich. Ja, wahrscheinlich, ja. Ja, das ist nicht Das so. war gut gewesen, gell? Ist das eigentlich nicht schlecht gewesen? Ja, mal. Ist deine noch ganz? Nein. Okay, ich weiss jetzt gar nicht, wie wir weitermachen wollen. Das ist jetzt natürlich ein bisschen schade. Ja, no, ich würde sagen, tun wir das mal vertagen. Ich tu meine da wieder anfordern. Ja. Oder kann ich das per Versicherung, ja, dann ich das anfordern? Ah, kostenlos. Hast du ausgezahlt? Ich nicht. Du hast Nicht? Nein. Wer denn? Ja, ich weiß gar nicht. Oh nein, jetzt habe ich 3 Police-Level. Ja, Knot, du hast eine super Idee gehabt, was wir könnten machen. Ja, wir könnten eine neue Flugmission machen. Genau, das klingt doch hure geil. Und je schneller, dass du mir die schickst, desto schneller. Aha, ja. Mal schauen, ob ich die wieder finde. Ich glaube schon. Jobs, Jobs. Popper. Hosten von Rockstar erstellt. Jetzt lösen wir da schnell das Billett für die Metro. Oh, das neue iFruit 9iX ist rausgekommen. Hast du eigentlich ein Samsung in real life? Oder das HTC? Nein, ein HTC. HTC. Wieso? Weil ich HTC-Fan bin. Schon? Ist es wirklich. Hast du so, wie sagt man dem, das Flaggschiff von der HTC? Ja, schon, ja. Nein, ich bin nicht Fan, aber ich finde einfach die finde ich cool. Die neuesten, die es jetzt gibt. Besser Also du würdest jetzt Samsung. Behaupten, es ist besser als Samsung S5 oder das Apple 5S? Ja, nein, es ist etwa gleichwertig. Mir passt einfach das Samsung Software-Zeugs nicht. Gewisse finden das gut, gewisse Also- nicht, ich nicht so. Ist aber auch Android, oder? Ich check das eben nicht so ganz. Ja, aber die haben halt noch so Samsung internes Geschmäus drauf, wo das ganze Handy zupappt. Ja, wir haben, glaube ich, ein Problem. Haben wir ein Problem? Findest du es nicht mehr? Mal, aber ich glaube, das sind nur für vier Spieler, die Missionen. Aha. Soll ich es auch gleich mal annehmen? Nicht bis, sondern Ab. Ja, sonst probieren wir es mal, ja. Ah, du meinst, andere wollen noch kommen vielleicht? Ah nein, ich kann. Ah, mit mehr Spielen steht jetzt da. Das kommt mir da nicht. Ja, sonst dritte Mal bei, dann probieren wir das mal. Okay. Ich wollte zwar gerade Tram surfen, aber das verschieben wir auf ein anderes Mal. Was hast du wollen? Tram surfen? Tram surfen, ja. Und bist jetzt gefährlich. Abgesehen davon. G-Einstufung, okay. Versus. So, jetzt können wir uns das legendäre Episodenzeitschätzspiel machen. Was hast du das Gefühl, wie lange sind wir jetzt am Aufnehmen? Ich habe das Gefühl, 7,5 Minuten. 7,5. Das wäre 7 Minuten 30 Sekunden. Ah, es sind 7 Minuten 5 Sekunden gewesen. Ja, schade. Aber bist nicht schlecht. Spiele 4. Die Spieler sammeln in Flugzeugen um die Wette alle 15 Flaggen über Raton Canyon ein. Die Bordwaffen sind gesichert. Und es ist auch gesichert, dass niemand spielen will mit uns. Das heißt, da könnten wir wieder abbrechen. Hä? Ja, sieht so aus, wenn ich jetzt Schnellstart machen will. Ja, das sieht schlecht aus. Sieht schlecht aus, hä? Schade. Sehr schade. Ja. Ja, wieso kann man das noch zu vierten? Der Dogpie ist eingeladen, der kommt sicher. Was hast du eingeladen? Alle, die GTA spielen? Ja. Also, ja, mehr oder weniger. Okay. Ja, einfach alle, die nicht können. Aber sieht schlecht aus. Ja, ich glaube, wir müssen realistisch sein, da kommt keine Sau. Ah, tritt bei. Geht sicher oh wieder raus. Meinst du? Keiner spielt mit uns. Komm, nochmal einer. Komm, lad noch jene Leute. Ja. Ich habe Schnellstart gemacht und setze sie automatisch da. Also der Flying King ist beigetreten. Das wäre doch jetzt mhm geil, wenn noch einer kommt. Ich kann nicht, hä? Kann ich nicht auch noch Leute einladen? Nein. Der Flying ist ein sauberer Spieler. Come on, come on, come on. Du bist auch ein sauberer Spieler. Ja, du hast immer noch keine PS4? Nein, ich habe immer noch keine PS4. Nein, ich warte auf irgendetwas, aber ich weiß nicht, auf was. Okay. Ja, im Moment wüsste ich wirklich gar nicht, was spielen. Plus gehe ich jetzt noch lange in die Ferien, was auch irgendwie ja, gut spricht. Ja, stimmt. Und ja, vielleicht gibt es irgendein GTA-Bundle, das wäre noch cool. Mit irgendeiner Aber eben mein Bundle ist ein Witz gewesen. Ist einfach, die Spielpackung ist reingelegt gewesen. Also weißt du, das Spiel haben sie einfach reingelegt in die Packung. Sonst nichts, sonst ist nicht einmal weißt, auf dem Cover nichts getroffen von dem Spiel oder irgendwie. Okay. Gar nichts. Ja, hab verlassen. Sollen wir auch wieder raus? Ja, dann gehen wir doch raus. He. Sag mal. Ja, gut. Ja. Ja, im GTA könnte es jetzt noch verkraften, wenn es einfach günstiger wäre, oder? Aha, ja. So halt, oder? Ja, das war auch der Hauptgrund, wieso das so genommen habe. Eben, weil das Game ist ja dann fast geschenkt. Controller, hast du einen oder zwei dabei gehabt? Nur einen. Okay. Ja. Also schau, ich tue jetzt eine random Mission rauspicken da, die wir noch nicht gemacht haben, und dann können wir doch die machen, oder? Mhm. Ich würde mal sagen, Bullenjagd oder außergerichtliche Einigung könnten wir machen. Ich tu mal schauen, ob es etwas hat. Bu, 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 bu. Ich hoffe, ich verpasse es nicht. Bullen, Bullen, Bullen. Wahrscheinlich. Bullenjagd habe ich. Hast du? Kannst du mich Mhm. einladen? Jo. So gut. Super gut. Ah, das Ist ist die aber, Versus. Hä? Urmission, hä? Hure Mission. Eine hure Urmission. Ja, eine alte. Ja, ist jetzt eine Retro-Episode. Ja, das ist schon gut. Ah, die neuen Capture, die sind alles vierte, hä? Also die Versus-Dinger. Schon? Mhm. Bist du gerade am Schauen? Mhm. Habe ich noch Komm. wollen schauen eigentlich, aber in dem Fall schon, das ist ein bisschen scheisse. Ja, schon. Aber könnte Ja, jetzt vor allem sonst mal nur einen vier. machen, dann es hat noch ein, zwei andere. Zwar nicht so viel, aber Ja. gell, vier, was haben die das Gefühl? Da gibt alles viele Kollegen. Ja, eben. Ja, oder so wenig. Weißt du, kannst nur Aha, nicht oder einmal so. mehr als vier. Ja, gut, stimmt. Das ist auch noch ein bisschen schade. Das ist allgemein schade, dass nicht so viele Leute kannst mitnehmen, wie du willst. Ja, schon. Gut, Ah, klar, aber es wird dann umso einfacher werden, um sie. Ja, sie könnten ja mehr Gegner platzieren, oder ich weiß auch nicht. Ja, gell, irgendwie so, oder? Ja, gut, also. Bullenjagd. Jo. Hole dir die Sachen im Lagerhaus. Jawohl. Nimmst du mich mit? Mhm. Ah, dein Smart ist wieder ganz. Natürlich. Geiler Auspuff. Also, ich lese mal vor. Ja? Hast du gewusst, es hat eine neue Funktion gegeben am Telefon? Wenn du zweimal schnell nach oben drückst, kommt gerade die Kamera. Ja. Haben sich auch Haufen beklagt, aber ich finde es noch praktisch. Ja, ich habe es vorher jetzt auch gerade aus Versehen gemacht. Einfach aus Nervosität, oder? Du darfst einfach nicht zu lang, oder auch wenn du langsam zweimal drückst, glaube ich, kommt die Kamera. Aha, so. Und das ist, glaube ich, das Problem. Ja, aber Ja, müssen natürlich noch ein bisschen schnell gehen. Mhm. Also, Bullenjagd. Zeit, dich zu beweisen. Aus Gründen, die ich nicht... Mann. Zeit, dich zu beweisen. Aus Gründen, die dich nicht interessieren möchten, müssten... Fuck, nochmal. Ich bin zu weit weg. Zu weit weg und verblödet. Das ist eine schlechte Kombo. Ah. Also nochmal. Zeit, dich zu beweisen. Aus Gründen, die dich nicht interessieren müssen, möchte ich, dass die Polizei in Los Santos etwas ausgedünnt wird. Du könntest für eine Ablenkung sorgen, ein paar Polizeirevieren einen Besuch abstatten, ein bisschen Chaos stiften und die Cops ein wenig aus der Stadt locken. An der Fabrik wartet ein gepanzerter Wagen und ein paar Granaten auf dich. Genau diese Art von Chaos. Was machen wir da? Noch nicht. Ich bin aus Versehen ausgestiegen. Falscher Knopf. Bist du ausgestiegen? Hab ich gar nicht gemerkt. Bombe wählen. Und ich hätte schier wieder. Schon die Scheiße. So, ich bist hätte du Mission bereit? schier wieder abgesprochen. Abgestrichen doch. Ja, ich bin bereit. Ja, was müssen wir da machen? Das Auto nehmen? Ja, wahrscheinlich nicht viel. Also, was ist das? Ah, Level da hat's- 5? Ah, da kann man. Was ist das? Level 5. Bullenjagd. Bullenjagd ist. Nein, Level 19. Wir müssen schon ein bisschen aufpassen. Ja, schon, ja. Zerstört. Also, da hat es Granaten Sag mal. und ein gelbes Auto. Wollen wir uns aufteilen? Ah nein, es ist immer nur einer. Ja, was jetzt? Zerstörende Streifen. Was haben wir jetzt da gemacht? Da kann nichts. Da ist einfach der Start. Da kannst du Granaten einsammeln. Schau da. Aha, wenn du keine hättest. Genau. Ah. Ja gut. Ich habe ein knallrotes Gummiboot. Oh nein. Ist das Kopf rot? Deli. Ja. Nein! Ich hab gemeint, das Lied läuft mit Gel, aber ist nicht gewesen. Aha, Gibt's nichts, was mit Gel ist? gibt's sicher. Ah, mal. We Ah. all live in the yellow submarine. So. Hab gerade einen Wagen online gekauft. Hm? Ein Wer? Subscriber von uns. Kommen wir jetzt so Meldungen über? Wo siehst du das? Ist jetzt gerade eingeblendet worden, links unten. Ach Der schon. Der Andres Juan, oder was nicht genau, wie er heisst. Okay. Oh, das ist ein Schmierlappen. Obacht, Offizier. Ein Streifen. Gut. Schon. Habe ich den so daneben gerührt? Also ich habe schon daneben gerührt, aber ich habe gedacht, das ist lange gleich noch. Aha, nein, da Aha, ist ja. einer. Weit weg. Ja. Weit weg schon. Den hol ich Also mir. alle Polizeirevier kennenlernen. Aha, so ja, wahrscheinlich. Ja. Mission. Ist ja gut. Ja, heute habe ich ja so ein bisschen nach Startpunkten gesucht, oder? Im GTA. Leck, das Zeug, das du noch nicht kennst. Weißt du, wenn du so ein bisschen rumschaust und so und ein bisschen Gassen reinläufst, siehst du so viel Zeug, das du noch nie gesehen hast. Ja, schon. Ich habe heute auch ein bisschen gesucht. Ja, Mann. Hast du Level nicht? Ah, du hast Polizeilevel, hä? 2, ja. Du noch nicht? Ich auch. Ja, jetzt auch. Ja, ich habe mich nicht in die Luft gesprengt. Sehr gut gemacht. Sehr gut. Hast du dich gesprengt? Mhm. Oh. Wo ist denn der Schmierwagen? Ja, das ist dort innen im Innenhof. Ist der da unten? Oh, die Zeit läuft. Hä? Scheiße, das ist ja die Mission. Oh. Ah, haben wir die nicht schon verkackt, des Öfteren? Mal, ich habe mir sicher, aber das haben wir ja ganz am Anfang, wo wir glaube noch nicht aufgenommen haben. Die ist schon mehrmals verkackt. Ich treffe den nicht. Ist doch gerade oben dran gewesen, oder? Ja, aber ich habe irgendwie ein Problem. Ich treffe ihn nicht. Und jetzt knallt ihn der irgendeiner ab. Jetzt gehen wir zurückknallen. Ja. Ist das nicht der da unten? Ich treffe ihn einfach nicht. Nein, ich gehe aber. Nein! Das auch noch. Jetzt läuft wieder mal alles verschissen. Hast du ihn genommen? Der geht irgendwie. Der sprengt es irgendwie nicht. Aha, der ist ja schon lange. Was ist denn jetzt? Hä? Zeit abgelaufen. Ja. Super gewesen. Das ist jetzt wieder ganz blöd gewesen. Hey, nein. Ja gut, machen wir es halt nochmal. Aber ich verstehe nicht, es war schon das Panzerwägeli gewesen dort unten, oder? Ja. Ich habe irgendwie keinen Neustart gedrückt jetzt. Wie geht der Neustart? R2. Aha. Können wir nochmal. Okay, willst du schon mal die Episodenzeit schätzen? 17 Minuten. 18:40. So. Ja, wenn wir noch ein bisschen stressen haben. Also was ist jetzt? Hol die Sachen am Lagerhaus. Aha, das ist einfach... Wir haben aber schon Sachen. Jetzt haben wir wenigstens da gerade das Fahrzeug. Genau. Okay, hat jetzt die Zeit angefangen? Nein, erst wenn wir die ersten... Ja. Die ersten Bullen wegen kaputt machen, ne? Gott verdammt! Also, genau, falscher Knopf. Schon sagen, wenn du willst mitfahren. Ja, wird immer ein bisschen schlecht. Ist komisch, man fängt plötzlich so komische Angewohnheiten an. Oh nein, das hast du vorher nie gemacht, oder? Was aussteigen? Aha, ja. Ja. Das war eher so mein Ding gewesen. Mhm. Ja, hast du schon lange nicht gemacht. Mission Nein, gell. abgebrochen. Ja, vorher schier. Und in der vorletzten Episode, glaube ich auch. Ja. Ja, es ist immer hure knapp. Ja. Eventuell hat das auch damit zu tun gehabt. Ja, nein, wobei vorher habe ich es auch gemacht. Aber ich habe gemeint, eventuell hat es damit zu tun gehabt, dass ich wirklich zu nahe gehockt bin, oder? Und dann habe ich das Handy irgendwie gar nicht recht realisiert. Aber, Halt. Oh, excuse. Fahrst grad vorbei und nicht aussteigen und dann. Ich tue einfach Weiter. Slow. Ich tue vorbei chillen. Ist das gutes Tempo? Mhm. Muss ich da beide einen dran tun? Ich schwöre. Ja. Gut. Schon passiert. Mhm. Kannst du mal in die Richtung fahren? Tipptopp, hä? Perfekt, oder? Wunderbar, super geil. Ja. Das Auto finde ich sogar noch geil. Das Auto? Mhm. Schleudert ein bisschen in den Kurven, aber. Ja, Ah. das habe ich am Anfang. Ja, voll. So eine Nervigkeit. Ah, bei dem Update kann man anrufen und dann hat niemand mehr Bullenlevel. Was? Also weißt du, auch Beifahrer haben kein Bullenlevel mehr, meine ich. Ah, wirklich? Und wie heisst denn das? Ja, auch im Lester normal. Wie immer. Ah, normal Schmierlevel entfernen und dann nimmt es allen weg. Ja. Soll ich jetzt bei denen da aufs Gelände fahren? Kannst du probieren. Kommst du hier? Nee, ich jetzt glaube ich nicht mehr. Jetzt stehen zu viele Typen da. Kannst du ein bisschen weg und nachher. Die Zeit ist ein bisschen knebel langsam, ne? Oh ja. Können wir da? Nein, da kannst du nicht Ja, nein. Kannst du etwas Zeug reinrühren? Problem ist. Nein. Ich drücke den falschen Knopf. Komm, jetzt gehen wir. Warte, mit Granaten müssen wir das gerade machen. Ah, verdammt! Ja, das ist keine Chance. Nein, wir müssen von oben anfahren beim nächsten Mal, oder? Du ey, Das ist besser. der ist der unzerstörbar, oder was? Ja, ist halt nicht so einfach. He? Jetzt tue ich, Ja, ich gerade drei. jetzt tue ich drei gerade Sterne. 5 an. Nein, jetzt hat kaputt gegangen. Nein, was ist? Ist jetzt gerade die Zeit abgelaufen? Nein, ey. Oh ja. Hey, gibt's doch nicht. Willst du jetzt ohne Ich habe einen Sech sagen? Granatwerfer. Das nächste Mal machen wir einen Granatwerfer. Du hast einen Granatwerfer? Ah ja, klar, einen Granatwerfer. Aber das ist mir jetzt nicht so bewusst gewesen, dass der mehrere Sprengsätze braucht. Dass der kaputt geht. Ja. Ist glaube ich das letzte Mal nicht so gewesen. Haben sie Vielleicht ist das, wenn man es auf gemacht? schwer macht, oder haben sie es ein bisschen modifiziert. Ja, finde ich gut. Ja. Der dritte Anlauf für eine Level 19 Mission. Mhm. Das ist gut. Das heisst, ohne Schuld haben wir Mühe. Ja, der fehlt schon. Der fehlt schon. Ja. So. Ja gut, willst du mal fahren? Mhm. Und dann ich ein bisschen Bomben rühren. Das ist jetzt schon ein bisschen blöd. He? Das spare ich jetzt da wieder. Tschüss. So. Ja. Ptsch. Ptsch, ptsch. Ja. Eigentlich Macht denn könnten der wir da? alle Missionen nochmal. Nochmal machen. Ist ein bisschen ein Hooligan. Ja, voll. Jetzt sind sie irgendwie anspruchsvoller. Oder wir sind Ja, einfach so mindestens schlecht. gewisse. Mhm. Ja, aber eben so Automissionen von Dings, die sind nicht so spannend. Mhm. Wer war das gewesen? Der Simeon? Mhm. Gut, man kennt so Zeug an mich. Oh, sorry. Ich habe mein Dings verpasst. Aber wir haben ja noch keine Probleme. Nein. So, wenn ich den richtigen Knopf finde. Okay, nochmal einen. Hä? Gut, wir können gehen. Wunderbar. Wir sollen mal können anschauen. Ja. Falsch navigiert. Ja, jetzt was soll ich echt machen? Hä? Was du sollst machen? Hm. Ja. Wenn wir von oben an. Ja. Ich denke, es ist besser. Am allerbesten hätten wir uns da aufgeteilt, hä? Dann, Er hat einen kein Level. Ja, genau. Aber sobald du in die Nähe kommst, hast du eben gleich. Also ich habe vorher dann auch plötzlich bekommen. Ah schon, lange das schon? Ja. Okay. Oh, plötzlich ist das Geländer da. Scheiße. Na. Ah, da kann man sogar drauf. Oh nein, kann man nicht. Nein, komm Junge. Hast du auch wollen... Bist du aber... Hey nein, wieso kommt der denn da nicht raus? Das glaube ich ja gar nicht. Ah, schau, das ist ja gut. Das ist ja eine super Sache. Da ist ein Polizist schon. So, das muss jetzt lange. Und jetzt, bumm. Ja, aber es tut mir leid, irgendetwas stimmt da nicht. 5 Bomben und es lange nicht. Muss man die an irgendeinen speziellen Ort anheften? Haften. Jetzt ist es gegangen. Ah, jetzt. 9 Haftbomben für so eine Scheiße. Nochmal der nächste. Tot bin ich auch noch. Schon. Mhm. Und ich habe hier kein Auto, nichts. Hast du noch eine Minute No. 40? Chance, ja. Schön. Ja, was war da gewesen? Ist er bei dir auch noch gestanden? Ist jetzt schnell gegangen, ich habe es gar nicht gesehen. Aha, okay. Genau, wir haben nicht Klauen Oldtimer. Ja. Ja. Ei, ei, ei. Oh, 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 oh. Zerstören zwei Motorräder. Ein Heli ist auch noch am Arsch. Ja. Ist das Zeug wenigstens in der Nähe? Nein. Ja, gut, es geht. He? Ah, das ist dort oben beim... Das ist wenigstens gut zum Fahren. Du siehst es wie ein alter Öpi. Mit dem Käppli. Ja, so weit unten irgendwie. Ja, schon. Ja, das machst du locker. Ich hoffe, es sind die letzten auch. Mhm, hoffe ich auch. Ja, jetzt, ja, schau, ey. Ohne Bewachung stehen die da. Ah, mal, das ist... Hey, alle, oh, schön no. gewesen. Ja, und nein. ich komme Das gibt's doch nicht. Aber hä? Aha, nein. Das ist ja sagen. Ja, also komm, jetzt teilen wir uns auf. Verdammt, ja, jetzt schaffen wir Scheiße. es. Was ist denn da für eine Mission? Ganz ohne Paddel. Also komisch von aus. Hm. Oh nein, ja, ich bin so dumm. Weißt du was? Jetzt müssen wir ganz taktisch vorgehen. Mhm. Am besten gehe ich doch jetzt schon zum entfernten Schmierposten und warte dort, bis du die ersten zwei Autos kaputt gemacht hast. Mach dann gerade diese kaputt, dann kannst du gerade die Töpfe kaputt machen und dann... Mhm. Ne, lange zu locker. Aber wobei, das war nicht einmal das Zeitproblem gewesen. Ja, schon. Aber ich könnte mir vor... Hast du keinen Granatwerfer? Doch. Weil von der einen Seite, also nicht von oben, sondern von der anderen Seite, kannst du eben so von hinten auf die Dings schiessen. Ist vielleicht auch noch besser. Von hinten? Schon? Ja, also von der Gegenseite eigentlich. Mhm. Vis-à-vis hat es so ein Parkhaus und dort oben hinten... Aha! Sieht ja, man eben das Fahrzeug und da kann man schön auf das Ding ballern. Vor allem, ich bin eben nicht sicher, ob es irgendein Spawn-Problem gibt, wenn du schon zu früh dort bist. Aber ja, kannst du mal probieren. Ja, das dürfte ja eigentlich nicht, oder? Eigentlich nicht, nein. Kann ich einen Heli bestellen? Hä? Aha, kannst du auch, ja. Ich muss eh noch ein Fahrzeug bestellen. Oder willst du einen Heli bestellen? Ich habe gedacht, ich bestelle einen Heli und lande auf dem Parkhaus, das du erwähnt hast. Okay. Und dann können wir das so machen. Ich habe jetzt gerade da die Map vor mir, die ist nämlich schon noch geil. Jetzt soll ich das richtig professionell heistmäßig planen. Die rot-schwarze Map von dir. Nein, ich habe die normal geprintete. Ich habe nicht da die rot-schwarz. Das ist ein Ah, normaler die Stadtplan. vom Cover. Also, wo dabei war. Ja, genau. Ah, okay. Ja, die habe ich. Die ist schon noch geil. Ich weiß gar nicht, wo die habe. Kommt das richtig? Sind dort die Schanzen drauf? Nein. Ah. Okay. Das wäre auch noch etwas. Monsterstand habe ich, glaube, einen. Ja, ich auch etwa. Wer ist das? Ah, Merrywetter. Ich hoffe, das geht in der Mission, sonst muss ich dich gleich wieder zurückpfeifen. Ja, dann bestellst du ein Auto. Merryweather Security Ah, Consulting. well, God. How can I help? A helicopter has been dispatched to your location. Ja, kommt einer. Auf der Very kann da nice. landen. Müsste eigentlich schon gehen. Nein, Merryweather Our Leute da. pilot is unable to Kopf- land at your location. Schon, ja, du bist aber im. Meinst du, ist es Im wegen der Flugzeug. Landeposition? Ich kann. Oder, Ich versuche es da draussen bin nochmal. nicht mehr sicher. Weil ich glaube, wenn es nicht geht wegen der Mission, dann hat sie das am Telefon schon gesagt, oder? Ja, eben. Merryweather, for all your private So Nochmal. darf ich security immer needs. How can aussteigen. I help? Schon wieder? So, Thank you. ja. A helicopter is on its way. So geil. Jetzt mal schauen. Eigentlich bestelle ich nicht so gerne Helikopter in der Mission. Ich sehe, das ist so ein bisschen wie Cheaten. Aber ja. Cheaten? Hm. Ja, weißt du, es ist dann so einiges einfacher. Ja. Eigentlich müsstest du versuchen, das mit einer normalen Knarre können zu bewältigen. So auf höchster Schwierigkeitsstufe. Ja, da könnte Also also eigentlich nur- auch noch mit dem Geld ein bisschen, weißt, differenzieren, dass sie ein bisschen mehr würden auszahlen, wenn du nur Pistolen würdest nutzen. Aha, ja, stimmt. Das wäre Ja. auch noch etwas. Und die, die da mit der Panzerfaust stehen, dass die am wenigsten bekommen. So landet Der er nicht. Auftraggeber spielt es auch keine Rolle. Hauptsache. Es landet er wieder nicht. Ja, es hat halt ein bisschen harte Landung gegeben. Wie weit, also wie weit ist eigentlich die Reichweite vom Sprengstoff? Weißt du da? Das habe ich noch nie ausprobiert, das könnten wir mal ausprobieren. Okay. Ich bin auch Ich hoffe. wundern, ob es irgendwie über die ganze Stadt geht. Vielleicht geht es, weißt, per Handy. Ja, G3. Oh, die Sprengladungen werden eben platziert. Das könnte nämlich schon zum Ding gehen. Ja, wie soll ich sagen? Ich weiss nicht einmal recht, wo das Zeug ist. Also, Aha. Ah, du bist schon unterwegs. Ich Also bin schon unterwegs, ja. Ich hoffe, ich bin etwa am richtigen Ort da. Bin zwar nicht so ganz überzogen, also Ich glaube mehr bin ich nicht ganz westlich. recht. Mehr? Wie viel? Westlich echt. Westlich. Ja, ich habe jetzt auch gerade keinen Blassen, wo ich bin und wo ich auch noch muss. Also wenn du willst, kannst du schon mal zünden. In der unmittelbaren Nähe bin ich schon, vorher ist ja. Ah, das ist ja mal recht weit. Zündet. Schon? Mhm. Ich bin schon fast in der Nähe da. Ah, da ist es, okay. Ah, da Hast ist du auch schon Sterne? einer, ja, aber der ist noch, glaube ich, vom Heliklau. Aha. So, Und? jetzt meinst du, soll ich das mal probieren? Ah, von dieser Seite, genau. Okay, bis jetzt sind alle Schüsse, glaub ich, daneben. Sehr schön. Ja, cool. Ganz geil. Geiler Tipp gewesen, ja? Ja, vielleicht sollten wir alle unsere Missionen so ein bisschen übertrieben probieren zu machen. Oh, die schiessen verdammt gut vorne. Scheiße. Was meinst du übertrieben? Ja, also mit Heli anfliegen und Aha. Granatwerfer und so weiter. Muss man von Pussy-Version. Das geht einfach 100 Mal. So, ich probiere es noch einmal mit diesen Dinger da. Wo steht da das Uhrzeug? Aha. Das hat nicht schlecht ausgesehen, ja? Nein, So, jetzt haben wir Gefängnisbus. 6 Minuten. Hä? Gefängnisbus, Oh ja. Das hätten wir vorhin Oh, nie das geschafft. Ja, schon. Jetzt müssen wir, glaube ich, recht weit fahren da. Mein Heli ist am Räuchen, aber er fliegt Ah, du bist mit dem Heli, ja, das ist natürlich Das ist natürlich noch cool. schon viel besser. Und ich bin da mit drei Sternen unterwegs im Auto. Ja, das ist Passiert weniger echt, wenn gut. ich jetzt im Lesti anrufe? Aber ich muss ehrlich sagen, der Shit ist noch anspruchsvoll. Ich meine, der Gefängnisbus ist jetzt ewig weit weg. Ja, ich weiss nicht, die Mission habe ich mal mit dem Schulti gemacht. Dann haben wir auch Ewigkeit gehabt, oder mit dir. Ja, weißt du noch die, die wir mal gemacht haben, wo wir dort Highway Number One haben müssen anfahren und irgendeinen Typ aufhalten? Oh ja, die Entführung, oder was? Hey, die haben wir etwa 100 Mal gemacht. Die könnten wir auch noch mal probieren. Was hat Am die Anfang sind wir Entführung auch geheißen? hure schlecht gewesen. Ich glaube, könnte sein. Du, wo ist der Drecksbus? Ist, glaube auf der Autobahn. Kommt, glaube vom Gefängnis her. Hat es jetzt eigentlich noch mal mehr Zeit gegeben, oder ist das? Wahrscheinlich schon, hä? Ja. Es war jetzt 6 Minuten oder so gewesen. Ah, schau da, im Gefängnis ist er. Ist er noch? Ja. Macht noch Sinn, wenn es ein Gefängnisbus ist. Ja, dann lande ich doch gerade am Gefängnisdach. Machen wir keine halbe Sache. Ich weiß nicht, ob das eine gescheite Idee ist. Mal, weißt du, ich kenne mich da aus. Ich bin mal ausgebrochen letztes Jahr. Ah schon, okay. So, der Heli wird wahrscheinlich nie mehr fliegen. So, Granatwerfer am Start. Nein, Knot! Nein! Nein! Was hast du gemacht? In den Boden nie geschossen? Ja, nein, was habe ich eigentlich gemacht? Darfst du dir raten, was ich gemacht habe? Ich bin aus dem Heli ausgestiegen. Ich bin in den Rotor reingelaufen. Nein! Nein, ohne Scheiß im Fall. Ohne Scheiß. Nein, ich bin so ein Nur-Idiot. Und jetzt bin ich mitten im Gefängnis ausgebrochen. Bist du im Gefängnis aufgewacht? Gefängnis ausgebrochen, ja. Im Gefängnis rein. Wie soll ich jetzt da überleben? Und wo ist der Elendbus? Ja, sprengen schnell. Aber das war jetzt komisch gewesen mit dem Rotor. 2, 3 Weißt du, es ist so wie in Zeitlupen abgelaufen bei mir. Ich habe es irgendwie gesehen, kommen, aber ich konnte es nicht können stoppen. Ich glaube, wie das wenn man muss ich stirbt. rausschneiden, das ist zu peinlich. Nein, das ist Ja, das typical. ist ein Klassiker, ja. Ja. So, ich bin auch so in der Nähe. Ich bin da im Gefängnis Muss ich jetzt da wirklich? Prison Break. Wo ist der hure Ding? Ah, der ist ja aussen dran, oder? Ja, der ist aussen dran. Ja. Ich bin jetzt in jedem Moment. Nein, jetzt ist es soweit. Ich bin tot. Kann ich dir ein bisschen zuschauen? Gott, Patelli. Hey, es wäre so geil geworden. Hey. Ich hätte einfach können abknallen von da draussen. Oh, Oh, es also ich habe zerstört. Und jetzt? Ah, jetzt musst du nur den Kopf abschütteln. Nur noch. Nur noch. Mit dem Superkarren. Wenigstens sind wir auf dem Land. Oh, der Heli ist auch noch hinten dran. Hast du keinen Zeitdruck mehr? Ja. Gut, auf dem Land ist es schlecht wegen dem Heli. Hm? Wo willst du dich da hin? Ich habe das Gefühl, am besten schnell fahren und dann. Ich hoffe, dass es abschüttelst. Ja, bieg doch genau ab. Wo ist der hure Heli? Der Oh, Heli da hinten. ist da blendet er dich an. Ja, hättest du noch schnell Lust, um unsere Episodenzeit zu schätzen? 27 Minuten. 40! Also sorry, 39 und 22, aber jenseits. Ja, dafür gibt es nächstes Mal eine kurze. Ja, genau. Das letzte Mal ist sagen ja auch wir jedes kurz. Mal. Zum Glück hat das mit dem Smart nicht funktioniert, dann wäre es noch länger gegangen. So, jetzt habe ich kein Heli mehr. Gehen wir doch ins Gebirge. Ja, das scheinbar Schön, gesehen. hä? Sehen sie die immer noch scheinbar, hä? Schon? Ja, die Sterne blinken. Es blinkt noch nicht, hä? Irgendetwas spinnt, glaube. Oh, ich höre etwas. Ich höre etwas. Kommt echt ein Zug? Ja, der Heli. Nein, es hat so dum, dum, dum. Ist echt ein Zug im Anmarsch, der könntest du aufkumpen. Aha, ja stimmt. Aber aufkumpen. Nicht runterkumpen. Wo ist er? Ja, ich weiß nicht, ich habe nur so etwas gehört, wo wie eine Barriere getönt hat. Ja, und sonst weißt du was, fahr doch einfach da entlang und fahr ins nächste Tunnel, dann hat sich's, glaube ich, erledigt. Ja. Ja, jetzt gerade Bullen. Aber wieso leuchtet es noch? Sieht mich doch niemand. Das sehen dich offensichtlich, hä? Muss ich das Auto wechseln? Der Heli ist einmal weit weg. Komisch. Oh, jetzt kommt der einer entgegen. Ja, der blinkt jetzt wirklich nicht. Darfst du einfach nicht verkacken. Ich habe das Gefühl, das ist irgendein Gamefehler oder so. Meinst Ja, also entweder müssten da jenste Bullen herkommen, oder es müsste langsam mal von blinken. Du? Ja, das Soll ich ist den Töff nehmen? schon ein bisschen Meinst schräg. du, das Ja, ist mach doch mal, ja. Am besten wäre ein Flug. Ich gehe doch mal zum Flughafen. Aha, ja, sag etwas. Der ist ja gerade da Ist vorne. in der Nähe. Ja, voll. Ja, das wäre jetzt auch noch etwas, wenn das nicht würde funktionieren. Ich glaube, ich verrecke noch. Das wäre hure schade. Meinst du, vom Fall? Ja. Ja, wo ist ja denn der Flughafen? Da vorne müsste das sein. Oh. Schön, dass du den Heli Licht gibt. Oh, da schiesst wieder. Oh nein, siehst du den Heli? Ja, jetzt ist er voll da. Wo ist denn der gewesen? Den habe ich gar nicht gesehen. Nein, er ist jetzt wieder. Oh. Ist jetzt wieder gekommen. Wo ist denn der hure Flughafen? Der ist doch viel näher gewesen. Ja, da nebendran. Ah, da. Aber Jetzt. ich kann da gerade. Ist eh nicht Bullen. rum. Ja, eh nicht. Ah. Da ist schon eine Bullenkarre. Flugi? Nix. Ah, nicht. Jetzt irgendwo ins Kraut. Ins Wasser? Ja, nein. Komm, fahr doch ins Zug, Eisenbahntunnel. Oh, Oh. No. Schnell weg. Eigentlich sollte unfallmäßig schon tot sein. Es hat dich voll im Wohnwagen hingeschmettert. Ja, schon. Hat zum Glück einen Hut aufgehabt. Ja, 42, natürlich. das ist fast Minutenzahl. Tut mir leid. Sie da müssen zuschauen, wenn ich da Ja, Zeug es ist, rumfeile. der Mist ist generell auf meinem. Wie sagt man? Der Mist ist Irgendetwas. auf meinem Stock gewachsen. Vielleicht kannst du eine coole Kameraperspektive wählen. Aha, ja, mach jetzt. Wow, cool. Very cool. Oh, was ist da vorne? Ah, Tunnel. das ist auf meinem Mist gewachsen, so heisst es. Ja, jetzt kommt der Tunnel. Also wenn es jetzt nicht anfängt zu blinken, dann ist gröber etwas falsch. Ja. Okay. Gut, ist ein kleiner Nix. Tunnel. Ja, aber irgendetwas müsste doch anfangen blinken, das sind nie. Bläh. Weit und Oh, breit Achtung. kein Schwanz. Achtung! Oh, jetzt. Ja, komm, Puff. Oh. Ah, das Telefon. Jawohl. Bist du drauf? Ah ja. Dann machen wir halt eine Rundfahrt. Ja, jetzt kannst du die Zugmission gerade machen, die wir haben wollen machen. Da haben wir gerade zwei in einem. Oder? Ja, genau. Alleine. So ein Hurenmist. Ja, aber nein. Aber weißt du, das könntest du es vielleicht versuchen zu lösen, den Hänger, indem du im vierten Stern dir erarbeitest. Meinst Ja, Ja, mal schauen. Okay. Weil spätestens im nächsten Tunnel wirst du ihn ziemlich schnell los, oder? Ja, das stimmt. Du hast gerade niemanden zum Abknallen. Hä? Nein. Ah, da stehen sie. Blöd, dass das Zeug immer zu spät explodiert. Hä? Ja. Gar nicht. Gar nicht. Heli? Keine Was Ahnung. macht das denn? Ich habe das Gefühl, der hat irgendeinen Hänger, das Game. Ja, das ist schon möglich. Jetzt kommt der Heli, der könnte ein bisschen manövrieren. Wenigstens geile Bilder. Schiess auf den Heli. Ja. Ich muss eine gescheite Waffe suchen. Wo ist die andere da? Hä, wo ist die Baller? Ah, die da. So. Schön. Ja, komm mal, das muss doch der vierte sein. Noch nicht. Ah, jetzt, Sind jetzt doch kommt es Sterne. an zu blinken. Nicht? Schon? Nein, es hat sich komisch rumgezappert. Im Fernsehen gewesen wahrscheinlich. Okay, sonst ist niemand mehr rum da. Also jetzt müsste es definitiv abblinken, weil es ist wirklich kein Schwein mehr rum. Ich meine, da haben wir auch Mühe gehabt, wo wir die Zugmission gemacht haben, haben wir da Mühe gehabt, dass uns die Sterne nicht wecken. Ja, schon. Schmierauto? Sie schiessen nicht einmal, was machen die? Sind die dich überhaupt? Die haben noch verdammt viele Bullenkarren. Ja. Ja, so kommst du auch nicht zu 4 Sternen. Hä? Ja, ich glaube, das ist. Scheisse. Ja, so Gut, jetzt geht's in den Tunnel rein. 101. Ja, noch nicht ganz. Oder nicht? Noch nicht ganz, nein. Aber es ist eine schöne Gegend da, hä? Das kann man nicht sagen. War schon lange nicht gewesen. Ja. Im Land sind wir nicht mehr so oft. Hä? Wir sind ein bisschen Stadtmenschen Ja, schon. geworden. Ah, Heli wieder, hä? Mhm. Nicht einschlafen. Jetzt nicht am Heli seine Ja. Sicht machen. Mal, eigentlich schon. Ist das Weasel? Also ja. Ja, Weasel News. Was zeigt der? Der Verdächtige soll anscheinend mit der Crew Sprite Fox unter einer Decke stecken. Stripper kommen bald in lokale Busse. Hey, cool. Hui. Polizei unterbricht Kampf zwischen betrunkenen Polizisten und einem Polizeigrillfest. Der Verdächtige wurde als Krimineller mit dem Straßennamen Knot identifiziert. Anscheinend verliert er keine Sterne mehr. Djordjic ist jetzt online. Oh Ja, das nützt jetzt alles auch nicht. Hä? Da wäre der Tunnel. Und es bringt nichts. Nein, das Gut, das ist nur ein Holztunnel. Aber ja, dann ist geil. Das ist einfach. Das ist einfach ein rechter Scheiß. So ist es. Ja gut, sagen wir mal, wir haben es geschafft. Ja, ich nehme an, das wäre jetzt das letzte gewesen, oder? Das Polizeilevel. Ja, ich nehme es auch an. Okay. Dann tut du dich noch in geiler Manier selbst umbringen. Siehst du es wieder? Indiana Jones übrigens. Tja. Ja, nicht mal geschafft. Nicht mal das. Hui. Hey, fehlgeschlagen zum vierten oder fünften Mal, aber jetzt geben wir auf. Ja. Jetzt haben wir nämlich schön 50 Minuten erreicht. Ja, das passiert, wenn man versucht, kurze Missionen zu machen. Oder Episoden. Hast du gesehen, wie viele RPs gegeben hat. 1500 RP, für das fehlgeschlagen ist. Okay. Ja, Und vielleicht haben 6000 sie Mitleid gehabt, weil sie eigentlich schon bestanden war. Ja. Ja, schaut uns zu gerade so. Ja gut. Ja, eben, unsere 20 Minuten sind 50 Minuten geworden. Super. Und das nächste Mal versuchen wir es aber wirklich kürzer zu machen. Hä? Aber danke für all die, die bis zum Schluss mitgemacht haben. Und einen schönen bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Ciao zusammen.